Sie sagten uns lange, wie wir zu sein hatten. Brav, nett, harmlos. Sie sagten uns, dass zu viel Selbstbewusstsein unerwünscht sei, weil unweiblich. Und dass wir zu lächeln hätten. Dass sich Hosen nicht schickten, aber Minis genauso wenig und Pailletten sowieso nicht, weil Glamour oberflächlich sei und tussig. Manchmal probieren sie es immer noch. Aber wir wollen unsere Welt nicht in schwarz und weiß. Wir wollen sie bunt und in allen Schattierungen. Wir schmücken, richten ein und machen es uns schön, wann und wie wir wollen. Sollen die doch reden. Wollen wir zu viel, wenn wir alles wollen? Manchmal wollen wir alles, manchmal wollen wir nichts. Weil es einfach gut ist, wie es ist. Wenn uns niemand sagt, wie wir zu sein haben.